Guys, ang ganda dito. Paradise. Snow paradise. So, ayan. Ganda. Diyos ko, maniwala kayo. Kailang super lamig. -3 degrees Celsius. So, ayan. Diba? Yan yung mga magagaling na talaga mag-skiing. Ganda dito. Ang ganda. So, ayan ang aking bag. Oh. So, nag-aaral si Bunso. Nag-aaral si Bunso mag-skiing. Ganda dito guys, maniwala kayo. So bukas mag-snow daw, ang dami-dami, kaya abangan natin guys, bukas mag-snow. Mach nur mal da und wieder dran. Das war abführen. Und zurück. Vorne nieder. Und jetzt schieben. Das. Dann müssen wir das schnallen. Fester machen wahrscheinlich, ja? Komplett locker. So, da ist man. Ach, ja. Ganda talaga. Ganda. Ang ganda. Ayan guys, oh. Kasi ang daming dito sila dumadaan pag skiing, kaya ayan, ang ganda-ganda tingnan. So ayan, at saka pag paakyat naman sila, ayun, sumasakay sila doon sa ano na hinihila sila. Tapos pababa, doon na sila nag-ice skiing. Ganda, oh, yan dami. Please pass. Ingat, be. Du fährst nicht besser erst hinter mich drin herum, selber kurz und guckst weiter. Ich mache zuerst einmal ganz gerade. Oder erst ein Feld. So, dito sila sumasakay paakyat. Ich mache zuerst einmal ganz gerade. Yan yung paakyat. Tapos sila na mismo nagpapadulas kapag parang elevator. Ganz klar, ganz gut. Wow. First passig. Super. Dann bin ich neugierig. Aber besser wie gestern, gell? Und so schön die Sonne. Gell? Naja, Das sowieso da ist größer, deswegen passt, wollte genau. ich. Kannst du Dann nicht kann man mit dem Tellerlift auch probieren. ja. Aber du kannst nicht vergleichen von dort unten, weil unten ist zahlt nichts. Ist gratis. So yan, ang ganda. Kahapon doon lang kami sa maliit na ano. Na Ja, aber der padulasan. kostet für ihn Ja, bis 14 Jahre nur 24 Euro den ganzen Tag. 24 Euro. Den ganzen Tag ja. gefahren, wenn er Ja, natürlich, weil wir haben eh was mit. Aber nur, Ja, er kannst du ja sagt, eine Pause machen. oder genau, was. weil er sagt sowieso, ich mag jetzt nicht mehr und fertig. Er sagt sowieso Silber Bulti. Du musst ihm das nicht alles sagen, weil er weiß eh Silber. So, wir gehen irgendwo oder wir warten ein bisschen, bis er Nein, zurück. wenn er hinfällt, der kann nicht einmal aufstehen. Achso, ja. Ich Ja. bleib da, du kannst nicht gehen. Ja, ja, aber Du kannst da später, rüber gehen. ja, aber später, wenn er runterfällt, dann er soll einmal, zeig ihn einmal, wie er Silber aufstehen Ja, kann. na, ich gehe dann auch wollen und der hat Ja. nicht können. So. Weil ich hab auch gestern nicht so. Schade, ich wäre gern da runtergefahren, ein bisschen Ja. bis da hinten runter. Ja, aber da ist irgendwo ein Zimmer, wo man aufwärmen kann, die Schuhe. Ich mag ihn da nicht schinken. Ah, ganda. So, kannst du mir bitte nur kurz halten, weil ich will dort nur rundherum so. Okay? Rundherum.
Salamat. So, ayan na si Bunso. Wow! Super! Yuy! Super! Uy, galing! Wow! Sehr good! Super! Ang galing! Pangalawang araw pa lang niya. Kahapon niya nag-aral eh. Si tatay niya lang nagturo. Tapos ngayon marunong na. 11 years old pa lang. Kaya lang ang tangkad-tangkad na. Nas 5'7". Bravo! Sehr gut. Super. Ja. Weil das kennt das und das ist Mike. Galing naman oh. At least marunong ng anak ko kahit papano. So elevator na naman dito. Yan. Elevator na naman. Wow, galing ah. Super. Sehr good. Salamat guys sa inyong panonood. Thank you. Bye everyone. So nandun na siya.